Wer von euch hat den Teller gestern nicht leer gegessen? Was? Unterstellung. Das ist eine üble Suppe. Da waren wir da. Na, bist du heute entspannt und mal nicht in Gedanken, was du heute kochst, weil Yum Yum endlich ihre Wettschulden einlöst und für uns Spätzle macht? Ja, das ist auf jeden Fall sehr chillig. Gekocht zu werden ist immer schön. Und dann auch noch Spätzle. Oh, da freue ich mich schon drauf. Wir müssen nur die Pilze mal drüber bringen. Das ist nicht schlimm. Da haben wir ja noch welche von. Das ist so lecker. Und der Mirko, der kann das so gut. Lecker. Heute wird die, kann man das Wettschulden nennen? Oder? Ja, wir haben es auch gerade schon das, Wettschulden betitelt. Ja, Animationsschulden. Animationsschulden, genau. Weil ja die Trampi eigentlich ja nicht so wanderfreudig ist, haben wir gesagt, wenn sie den Berg in Bora Bora hochgehen, gibt es dann leckere Spätzle. Okay. Da sind die Spätzle. Boot gemacht. Wir sind schon ein paar Mal nach dem Rezept gefragt worden, aber wir trauen uns nicht, das Rezept zu veröffentlichen, weil es ja deins ist. Es ist halt Yum Yum Geheimrezept und hier werden noch die Pilze eingeweicht. Und dann gibt es eine leckere Rahmpilzsoße zu den Spätzles und anscheinend schmeckt das, ja? Schmeckt immer Meinst du? super geil. Ja? Wir haben gerade schon gesagt, du kriegst das noch einen Ticken besser hin als wir. Ja, ihr wisst ja nicht, wie es geht. Weil keine Schweizer. Ja. Man das deutsche Plagiat immer. Tja, Ja, dann. nachdem uns jetzt heute bewusst geworden ist, dass das erstmal für eine ganze Weile unser letzter Abend ist, müssen wir das doppelt genießen. Von daher, cheers. Ui. Meine Mühe. Sieht schon sehr lecker aus hier. Mmh. Pilzsoße. Oh, Da tun wir ein bisschen Alter, noch das einlegen. Geheimnis. Oh, Mirko, Ja? du machst da irgendwas anders. Ich habe ja gerade schon mitbekommen, dass da auf jeden Fall schon ein bisschen Öl an die Spätzle gehört. Das habe ich gerade schon nicht. Ein bisschen so kross werden. Ja, ja. Aber die Soße, die gelingt ja echt perfekt. Die ist auch. Mal, Du hast jetzt nur die Zwiebeln anglasiert, also mit Zucker. Da ist jetzt nicht noch extra Zucker drin, oder? Zwiebel karamellisiert, mit Rotwein abgeloschen, Bouillon rein, Brühe auf Deutsch. Warte mal, und die Zwiebeln hast du nicht in der Bouillon aufgeweicht, sondern direkt rein? Mit dem Zucker. Also eben karamellisiert. Da war letztes Mal die Anweisung andersrum. Tu die Pilze nämlich erst immer in Wasser einlegen. Ja, genau, ja. Das habe ich auch gemacht. Ah, Am doch. Schluss dann das Pilzwasser rein und die Pilze rein. Ah. Ja. Ja, ich glaube, das ist einfach dieses je ne sais quoi, dieses gewisse Etwas. Ja, Und das sieht nach Nachtisch aus, oder? Oder was ist das? die Karotten. Karotten, die kommen auch noch rein. Nö, das gibt es als Dekoration. Oh. Show Cooking à la Yum Yum. Der Name ist Programm. Yummy! Oh, vor allen Dingen dein Herd ist richtig geil mit den 4 Platten. Vollwert, ja. Ich habe da immer echt Schwierigkeiten, das auf den 2 Platten alles getimt zu kriegen. Dann ein Gabel. Ja, voilà. In einer der letzten Folge hatte ich mit diesem Mikrocontroller-Projekt gearbeitet, wo ich mir dieses automatische Ankerlicht bzw. halt die Fernsteuerung fürs Ankerlicht, dass ich es über Telegram an- und ausmachen kann, gebaut oder angefangen zu bauen.
Jedenfalls bin ich jetzt ein bisschen weitergekommen. Das Projekt wird jetzt zusammengebaut, getestet und dann hoffentlich finalisiert. Die letzte, oder vielmehr der erste Teil, der war in Episode 171, glaube ich, Nina, ne? 171, genau. Also falls ihr das verpasst haben solltet und wisst nicht, worum es eigentlich geht, könnt ihr da nochmal nachschauen und hier kommt jetzt der zweite Teil dafür. Leider fehlt mir jetzt so ein schönes Gehäuse, wo ich die ganzen Komponenten unterbringen kann. Und in der Mangelung von einem Baumarkt hier kann ich jetzt auch nicht so eine Feuchtraumdose nehmen, da ich einfach keinen Baumarkt habe. Also muss ich irgendwie improvisieren. Ich habe jetzt mal so ein paar Brettchen mir mal zurechtgesägt. Das ist nichts anderes als irgend so eine mitteldichte Faserplatte. Und das werde ich jetzt eben halt als Basis nehmen, um darauf die verschiedenen Module festschrauben zu können. Ja, zusammengelötet ist es, zusammengesteckt auch, zusammengebaut, zusammengeschraubt. Sieht zwar noch ein bisschen wild aus und nicht ganz so elegant wie in einem schicken Gehäuse. Aber ich denke mal, für den Zweck wird das schon in Ordnung sein. Ich habe jetzt hier einmal so einen Stecker angelötet für eine Spannungsversorgung. Das kommt jetzt hier rein in den Spannungsregler. Der macht eben halt von 12 Volt am Ausgang 5 Volt. Damit wird dann das Mikrocontroller-Modul versorgt. Und zusätzlich erhält er eben halt noch von der 12-Seite seine Spannung, um die Relais zu versorgen. Und die Signalspannung, oder vielmehr das Signal, kommt dann eben halt hier hinten an einem der Pinne an. Hier die beiden Strippen gehen zum Ankerlicht, beziehungsweise einmal kommen vom Ankerlicht die Spannungsversorgung, die dann unterbrochen wird, beziehungsweise geschlossen wird, wenn das dann übers Modul geschaltet wird. Und jetzt muss ich noch gucken, wo ich das da irgendwo anbringen kann, ankleben kann. Ich denke mal, das werde ich an die Bordwand einfach kleben. Vorher muss ich noch die ganzen Kontakte ein bisschen besser isolieren. Aber dann sollte das passen. Jetzt ist meine Gerätschaft hier über USB an das Notebook angeschlossen. Quellcode schon mal hochgeladen. Und tatsächlich passiert da was. Sieht's hier ein bisschen, genau, das ist die Ausgabe. Das heißt, er hat sich jetzt mit dem Mini-Hotspot verbunden, hat eine IP-Adresse bekommen. Jetzt kann ich mal versuchen, eine Telegram-Nachricht abzuschicken. Das ist jetzt der Chat mit meinem Telegram-Bot. Start-Message und ja, tatsächlich, ich bekomme eine Antwort. Ja, kann man jetzt vielleicht nicht so gut lesen, aber darum geht es auch gar nicht. Da steht: Welcome Mario, use the following commands to control your Trampies Anchor Light. Als Kommandos habe ich Anchor Off, Anchor On und den Status, den ich mir zurückgeben lassen kann. Ich fange mit dem Status an, mit dem State. Und erhalte als Antwort: Anchor Light is off. Ja, das scheint schon mal gut zu funktionieren. Neuer Versuch. Spannungsversorgung extern, also über 12 Volt, 12 Volt, 12 Volt, 5 Volt, bla bla. Er hat sich auch gemeldet, Telegram-Bot started up. Und jetzt machen wir es nochmal neu. Switch. Anchor on. Und man hat es klacken hören. Juhu! Da leuchtet jetzt auch eine rote LED. Machen wir es wieder off. Und die LED ist aus. Bingo! Gleichzeitig können wir sehen, dass am Schaltpanel die LED an- und ausgeht. Ja, da freue ich mich. Hat gut funktioniert. Jetzt muss ich das nur noch ein bisschen mit Security aufblasen, damit nicht jeder das machen kann, sondern nur ich, beziehungsweise autorisierte Benutzer. Da muss ich mir noch was überlegen, aber eigentlich könnte ich auch hingehen und simpel die Chat-ID nur benutzen. Sprich, dass ausschließlich ich das machen kann. Ja, ich denke, das ist simpel genug.
Vielleicht kann ich dann noch 1, 2 IDs hinzufügen und dann ist aber auch schon Genüge getan. Ja, ich bin jedenfalls sehr happy, dass das so einfach und so gut funktioniert hat. Auch wie gesagt, wenn es ein bisschen wüst aussieht, aber das ist auch etwas den Umständen geschuldet, dass man hier nicht so eine ruhige Hand hat und dass einem manchmal Komponenten fehlen, dass man nicht so eine große Auswahl an Einkaufsmöglichkeiten zur Verfügung hat. Man improvisiert. Ja. Das wäre nice. Du kannst jetzt hinten abmachen. wir jetzt 3 Tage von Dauerregen geplagt worden sind, legen wir jetzt mal in den Norden von Taha um. Wahrscheinlich eher in den Nordosten, weil der Norden sehr tief ist zum Ankern. Aber wir würden einfach gerne noch ein bisschen mehr von Taha sehen, bevor es dann wirklich irgendwann Richtung Tahiti geht. Ja, die Enkelfisch, die wir eigentlich nehmen wollten, ist gerade gestorben. Wie ihr gesehen habt, hat man ja von oben schon nur die Korallenköpfe gesehen. Wir sind jetzt eine halbe Stunde durchnavigiert mit mal 8 Meter unterm Kiel, obwohl es so aussah, als könntest du drüber laufen. Dann 1 Meter unterm Kiel, obwohl der mega tief aussah. Also echt keinen Bock auf solche Abenteuer.